Sag, nament der Liebe Gottes, bleibt es, Herr, sein Ufer wehrt. Mahl, das uns mit Gott verheiligt, Brot, das unsere Seele nährt, Blut, mit dem uns Gott besiegelt, seinen Mut, der ewig nährt. Lob und Dank sei Gott dem Vater, der das Leben uns verweist, seinen Mut, dem ewigen Sohne, der im Himmelsbrot uns streist. Auch der Born der höchsten Liebe zeige Gott, der heilige Geist. Amen.